Ich bin ein unfassbar alter Sack. Hey, alter Sack, mach auf. Komm schon. Ich will abspritzen, alter Sack. Mach doch bitte die Tür auf. Komm, ist doch nichts dabei. Ich will dich in den Arsch ficken und abspritzen. Nur 3 oder 4 Mal. Komm schon, hey. Du bist echt zum Anbeißen. Ich weiß echt nicht, was du hast. Nein, lass mich in Ruhe. Ich musste heute Morgen schon für Gomez ran. Er hat mich missbraucht und mir dabei Gedichte zugeflüstert. Es reicht. Alter Sack. Lässt es die Tür auf. Oh, das freut mich. Ich möchte dir jemanden vorstellen. Das hier ist Spritz. Und Spritz hat seit Tagen nicht gefickt. Aber Spritz scheint dich zu mögen, du geiles altes Schwein. Wirst schon ein Stück zum Ananas mit Zimtschnecken haben. Hallo, seid gegrüßt. Ich bin ein alter Sack. Ihr fragt euch bestimmt, wie ich in diese Situation geraten bin. Nun, das ist eine längere Geschichte. Es begann alles an einem ganz gewöhnlichen Tag in der alten Mine. My head speaks a language I don't understand. I just wanna feel real love, feel the home that I live in. 'Cause I got too much life running through my veins, going through waste. Before I fall in love, I'm preparing to leave her. Scare myself to death. That's why I keep on running before I've arrived. I can see myself coming. Life running through my veins, going to waste. And I need to feel real love and love ever after. I cannot get enough. Heute war der letzte Arbeitstag für diese Woche in der Mine. Meine Butler-Brüder und ich haben heute einen neuen Stollen gegraben und dabei einen komischen Tempel entdeckt. Als uns Astan dann ins Lager geschickt hat, waren mich alle so komisch angeguckt. Einmal spritzen. Sehr komisch. Ich würde naja, in seiner Fresse kommen. Ich freue mich schon darauf, geiles mein verdientes Erz im alten Lager gegen ziemlich geilen Schinken anzutauschen. Irgendwie einen Fick. Schwanzkerl, es gekommen wäre schon da. Ich bin ja schon ziemlich alt, was ich auch oft betone. Ah, ich freue mich aufs Wochenende, yeah. Ey, schau mal, da ist so ein Butler. Ha, was ein scheiß Opfer. Den würde ich voll kotzen. Ha, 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 ha. Oh Mann, ist fast wie damals. Während, als wir die scheiß Ziegenficker mit der Kavallerie niedergeritten haben. Ha, ha, ha. Was hast du gesagt? Wir haben den scheiß Ziegenfickern die Scheiße rausgefickt. Nein, ich meine den Satz davor. Ach ja. Reiten! Reiten! Ah! Hilfe! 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 Warum tut ihr das? Scheiße! Ich will ins Brunnende! Ist das geil! Oh Mann! Das fällt auch! Komm es, deine Butler sind scheiße eng! Ey, fick ihn ins Maul, der ist fast so eng wie deine Frau! Was hast du gesagt? Du Drecksau! Ich habe dir vertraut! Verräke und friss meinen Schwanz! Everybody.
Und so endet mein Traum von einer Welt der Demokratie und der Menschenrechte, der Gleichheit und der Toleranz. Von nun an gab es Reiter und Gerittene, Ficker und Gefickte. Hey, ich muss Ihnen ja sagen, dieser alte Sack. Letztens. Na, Sie wissen schon, da war der alte Sack draußen. Haben ihn gepackt und auf den Boden gedrückt und gefickt. Hat sich halt miss eingeschissen. Bin hin und hab ihn vollgekotzt. Plötzlich kam's über mich. Die wissen schon. Kam er einfach. Hose runter und rein das Ding. Ich habe sofort ejakuliert, Sie wissen schon, weil's so geil war. Das geile Ding hat noch die ganze Nacht geschrien. Bin dann ausgerastet, hab ihn gegen den Stein geschlagen, bis er sich nicht mehr bewegt hat und hab einfach weitergefickt. Ziemlich geil. Er ist halt einfach schon eine Schlampe, das muss ich zugeben. Aber ey, war echt ein geiler Fick. Hab ich gebraut, nachdem dieser Ork halt die geköpfte Leiche meines Bruders mit seinem riesigen Schwanz den Enddarm zerfertigt hatte. War so eine Art psychologische Reaktion. Aber egal, bin gut gekommen und das ist doch das, was im Leben zählt, oder? Ah, ey, Berlin gibt noch mal ein geiles Stück Schinken, das ich ficken kann. Wuh. Party, Leute. Inners verdammter Schweinslügner, schau dich doch mal an, als wenn du den alten Sack auch nur einmal angefasst hättest. Du vollgepisste Stück Dirne. Du Bastard, du Minental Rambo. Du Bastard, du Fotze. Ich schwör auf Inners. Komm einmal vorbei und ich fick dir das Gebiss mit meinem 2 Meter Schwanz aus der Fresse, du hässliches Stück Scheiße. Fick dich doch und hör auf zu lügen wie so eine Fotzenote. Guck dich doch mal an, du schweinsgerittenes Fickstück. Fick dich doch, du kleiner Spitzennom. Und ihr genauso, ihr Haufen lockfickende Schweinebesamer. Ich könnte kotzen, wenn ich auch nur an eure nuttigen Fressen denke. Jede Nacht wache ich auf und kotze mich selbst ein, weil ich an eure dreckigen Schlampmütter denke. Ihr blöden Wichser, fickt euch! Fickt euch, fickt euch. Dann verbiss dich doch, du verfickte Schweinesohn. Komm her und ich fick dir das Gebiss raus. Du Bastard, du Fotze, du Minental Rambo. Ich schwör auf Bea, kommst du mir einmal zu nahe, bist du einmal frech zu mir, fick ich deine Mutter. Hast du mich verstanden? Verfick noch eins, Gummes. Wir haben ein Problem. Dieser dreckige alte Sack wird von allem hymnenen Tal begehrt, was einen Schwanz hat. Wenn wir nicht aufpassen, haben wir bald einen Krieg und dann spritzt mehr als Muscat dem alten Sack in die Fresse. Oh, dem Sau genommen zu Ehren gereicht, ich nicht in seine Fresse schrein. Doch zuckt er nicht, doch kommt er doch, aber für mich er ist nur ein enges Loch. So eng, so gut, so durchgenommen, den alten Sack hab ich erklommen. Er ist ein Schwein, den sieben gut gesiebt und genommen Schweineblut. Ich werde ihn mit Schweinblut übergießen und dann verfickt nochmal ihn zu genießen. Wir müssen Maßnahmen ergreifen. Erstens, Benegardisten müssen aufhören, den alten Sack bei jeder Gelegenheit brutal zu vergewaltigen. Die Schreie hört man im ganzen Tal und es lockt sogar die spritzgeilen Goblins aus ihren Höhlen. Siebenschändischer Schweinepriester, ich fiege aus seinem Gesicht die Scheiße raus, stopfe seine Mutterfiegeart in den Arsch und komme. Scheiß verrickter Möbesamsau, ich fiege bis ich komme und spitze alles voll verfickt, geil noch eins, komm so du dreckiger Siebschänder Bastard, schau dich an, ich werde kommen, wirst du mich, komme hier. Wurmitz, du musst die Sauerei des alten Sacks erkennen. Er ist ein Siebenschänder. Ich kenne seine Schweinereien. Er ist Schänder von Sieben. Das musst ihr verstehen. Scheiße, ich muss was tun. Alle denken nur noch an das Reiten dieses komischen alten Sacks. Ich verstehe das alles nicht. Was ist an dem Stück Scheiße so geil? Die Erzliformen brechen ab. Wir verhungern noch wegen diesen notgeilen Spastes. Ich muss was unternehmen. Bitte, bitte, hör mir doch zu. Ich muss den alten Sack sehen. Ich muss noch mal rein. Aber Meister Iberion wird mir befohlen, ihn zum Bringen. Oh, ein Schläfer? Ich muss meinen Auftrag erfüllen. Ich muss zu ihm. Lass mich ficken, ficken, ficken. Und bitte, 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 lass mich kommen. Kind Gomez, denn keine Gnade? Jetzt hör mal zu, Schokoladenfresse. Du bist einfach in unsere Burg gestürmt, hast 3 Wachen niedergeknüppelt und auf sie gepisst.
Du sitzt jetzt in dieser Scheißzelle, bis Gomez befiehlt, dich rauszulassen, du verdammtes Stück Scheiße. Hör mal, der alte Sack ist nicht hier, verstehst du? Er ist nicht da. Wir haben ihn unter Verschluss, du mieser Fotzenwichser. Und jetzt hör gefälligst auf, die ganze Scheißnacht so notgeil rumzuschreien, wie eine läufige Fotze. Verstehst du mich, Sippenschänder? Kleine Fotze, sippiger Rittbesamter. Halt deine Fresse! Was soll das heißen? Wo ist der alte Sack? Ihr könnt ihn doch nicht verloren haben. Er war so geil. Willst du mich verarschen, du Wichser? Du Fotze! Lass mich. Ich brauch ihn jetzt. Den alten Sack. Für den Neuwild. Und für Iberion. Bitte. Ich muss ficken. Lass mich ficken. Ich will kommen. Verstehst du eigentlich, was ich sage, du minderbemittelter Sippensohn? Wenn einer den alten Sack fickt, dann bin ich oder Gomez oder Skardas. Aber nicht so eine kleine Fotze aus dem Scheiß-Sektenlager. Verstehst du überhaupt, was ich sage? Weißt du, was der alte Sack mal gesagt hat? Er sagte, ich sei ein Rassist. Aber ich bin kein Rassist. Ich bin einfach nur ein schwanzgeiler Ficker. Verstehst du mich, Kakao-Fotze? Sonst fick ich dir die Scheißzähne ein, du elender Bastard. Weißt du, was ich jetzt machen werde? Ich werde jetzt wieder nach oben gehen. Da gönn ich mir richtig geil Bier und Schinken. Und dann fick ich den alten Sack von vorne bis hinten durch, du Fotze. Und du musst hier in der Zelle sitzen und Pisse saufen. Haha, das ist scheiße lustig. Fick dich doch. Aua, aua, aua. Hey, guck mal da. Da hat jemand den alten Sack gefunden und reitet ihm das Arschloch wund. Welche sittengeladene Drecksfotze? Oh fuck, Scheißwichser, meine Nase. Bleib stehen, du notgeiler Fotzenbock. Scheiße, Utschatschaklu! Großer Scheiße! Weißt du, wie eng der war, der alte Sack? Sein Becken konnte ich nicht brechen, war der geil, Oma! Hörst du mich? Höre mich! Ich bin so geil! Ich muss den alten Sack reiten und seine Löcher! Der Mora ist so eng, ist das geil! Ich kann deine Fickerheit verstehen, Häuptling. Schon so manchem Sippenschänder hast du das vergeilte Becken durchgefickt. Aber bist du dir sicher, dass es ein Krieg mit den Moras wert wäre? Das letzte Mal haben sie uns zerschnitten und ein paar haben die Eingeweide unserer toten Brüder vollgespritzt. Es sind spritzgeile Spritzbolde, mit denen wir uns anlegen würden. Und ich bin mir nicht sicher, ob Kushat einen Krieg genehmigen würde. Kleiner Wachenmissner. Und wir sollten den Plan nicht gefährden. Ist mir scheißegal, was ich verfickten Schamanen wieder für eine Scheiße macht. Ich will den alten Sack. Ich will ihn in den Arsch ficken. Im Namen des Schläfers und im Namen unseres Stammes. Wir greifen die scheißen Moras morgen an, ficken ihnen die Scheiße raus und holen uns das enge Stück geilen Fick. Ja, ja. Wenn du es so befiehlst, so soll es geschehen. Wir holen uns die Enge. Im Namen Kurschaks. Aber ich will nochmal betonen, dass du ein notgeiler Hurbaum bist. So viel ist klar. Hey, habt ihr schon das von dem alten Sack gehört? Der ist eng und den können wir selbst schinden. Schweinegeiler Fick. Wir schleichen uns in die Burg der Menschen und ficken dieses alte, verknitterte Stück Scheiße. Ich höre seine Schreie jede Nacht und es macht mich so geil. Ja, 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 spritzen. Oh, alter Sack. Du widerst mich an. Du bist so ekelhaft. Ich würde dich so gerne vollkotzen. Oh, wenn du nur wüsstest, was ein elender Ritt dir am morgigen Tag bevorsteht. Dein Ritt erfüllt sich. Bah, ich kotze, wenn ich an dich denke. Und sehen wir uns einst wieder, so alter Sack. So werde ich dich vollbissen und ich werde lachen. Hey, alter Sack.
Komm, wach auf! Wach auf, Helge! Nein, nein, nein. Hilfe! Nicht stöhne schon wieder. Aua, es ist zu hart. Ich hab kaum noch Zähne im Maul. Bitte, kein Ritt ohne Herrin. Ich bring dich hier raus. Ich kann dieses Gereite nicht mehr ertragen. Es ist einfach nur noch zum Kotzen. Die Erzlieferungen brechen ab. Wir verhungern und jeder dieser Wichser ist einfach nur noch Notgeil auf dich. Ich werde es heute beenden. Ich bringe dich hier raus. Und jetzt steh auf. Das ist nur ein Trick von euch Antidemokraten. Ihr wollt mich nur wieder sexuell missbrauchen. Hilfe! Hilfe! Das ist kein Trick, du minderbemittelter Greis. Steh auf oder ich ruf Ska. Nein, nicht Ska. Der ist so brutal und schlägt mich währenddessen immer. Ich komme mit. Ich komme mit. Bitte, nicht Ska und sein Hundspritz. Der spritzt immer so unglaublich viel. Die Luft ist rein. Keiner dieser Ficker in Sippenhunde zu sehen. Ihr scheißverfickten Wichser. Mutten. Fotzen, Sippen, geladene Drecksfotzen, Sippenhuren. Ihr habt da keine Ahnung, wie sehr ich kommen werde. Oh meine Güte, wenn irgendwer eine Ahnung hätte, wie hart ich kommen werde, würde ich euch vollspritzen, ihr sippengeladenen Schändungshuren. Ich werde nein, nein, ficken und sauen und kommen Dreckfotzen. Halt, ich spritze euch in die Fresse und werde dafür sorgen, dass ihr kotzt. Bitte still. Und kommt, ich werde pissen. Nein, und nein, nein. Fotzen, Noten, bitte, hör auf, bitte, bitte. Halt die Fresse, halt die Fresse. Du blöde Nuttenfotze wirst meinen Plan nicht versauen. Verpiss dich, ich kenne nicht mal deinen Namen, du Bastard. Du verdammter sippenräudiger Hund. Jetzt halt dein Maul. Scheiß der Fresse. Oh ja, ihr habt keine Ahnung, was für durchbesamte Hurenböck ihr seid. Ich würde am Lauf, Alter, sag du gefickte Stück Scheiße. Da hörst du schlecht, wenn du weiter. Zum dreifachen Fick. Lauf. Bohala läuft. Er wie so eine Drecksfotze. Ich könnte kommen, wenn ich das sehe. Oh mein Güte, Bartolo, jetzt halt mal die Schnauze. Du bist doch nur Bommes, kleiner Schwanzlutscher. Du bist bitte so hilf elend. Mir bitte. Jetzt ja geil. Du bist doch in derselben Situation wie ich. Hilf mir. Du musst das doch nachvollziehen können. Wenn ich einen Schwanz hätte, würde ich dich auch in den Arsch ficken. Und jetzt lauf, kleiner besamter Drecksesel. Lauf, bevor Gomez dich findet, und dann steht dir ein Ritter bevor, den du kleines, elendes Stück Scheiße dir nicht mal im Traum hättest ausmalen können. Du Scheiße, nicht ja auch noch Scheiße? Wir haben ihn, wir haben ihn. Da ist der Geil, spritz, fickt aus unseren Träumen, komm zum Genossen, ficken die Scheiße raus und spritzt ihn voll. Ist das geil? Ja, abu. Aua, aua. Hinter, er will entkommen, der Wichser, der Schlampensohn. Fickt ihn. Los. Ah, Scheiße! Ich komme, ich fick ihn, ich komme, aua! Ich komme, ich komme, ich komme, aua, ist das geil, Scheiße, ich komme! Oh ja, ich komme, ich kann es hat er dann wie Gegenass! Ich werde von Provinz vergewaltigt! Provinz bei euch direkt zurückzuhören, ich tue nichts! Ach du verfickte Scheiße! Was machen die denn hier? Ich glaube, ich rast aus! Ihr dummen Scheißmurras, macht das Tor auf, wir wollen ficken! Und Tom, macht das Scheißtor auf! Macht das Tor auf, ihr Wichser! Wir werden uns unsere Freiheit holen! Und unsere Freiheit ist das Kommen im alten Sack! Wir werden uns rächen! Im Namen der Bruderschaft! Der Schläfer hat uns zum Ritt gerufen! Der Weg in die Freiheit führt über den alten Sack! Öffnet das Tor oder wir wenden heilige Gewalt an! Friede wird vergehen, Freundschaft wird sich in euren Mündern zu Asche verwandeln und das Einzige, was ihr spüren werdet, sind unsere vom heiligen Zorn erfüllten Schwänze in euren Mäulern. Nein, ihr bekommt den alten Sack nicht. Keiner von euch. Verpisst euch, ihr Affenfresser und scheiße Ficker, verpisst euch. Wir wollen den alten Sack jetzt. Halt die Schnauze auf deiner scheiß Hohlmauer. Ich will den alten Sack finden. Ich brech dir gleich das Becken, du Nuttensohn. Los, Fotzmorra.
Nein, halt die Schnauze, du Scheißaffe! Du bist fast so schlimm wie die Kakaofotze, die mir gestern Nacht die Nase Scheiße, gebrochen hat, du blöder... Ich wusste, dass das passieren nein, würde. Schnauze, und so stirbt das alte Lager. Nur dich, wegen der Notgeilheit von ein paar minder bemittelten Spastis. Deine Scheiß... Schnauze, ich hab die Schnauze voll. Los, Brüder, wir ficken ihn in die Scheiße raus. Wer den alten Sack zuerst finde, darf zuerst spritzen. Ruchachaku! Ja, ja, ja! Fickt ihnen die Scheiße raus! Zerhackt ihre beschissene Eingeweide! Ist das geil? So geil, aha! Stirb, Fotze! Ja, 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 ja! Ist das geil? Oh Mann, du Scheißgeil! Gomez! Sieh sie dir! Nur weil wir diesen Sippelschinder nicht bestraft haben! Der alte Sack ist entkommen! Die Orks überrennen uns! Was sollen wir tun? Und so, die Ochsen mit Beckenkommen haben wir uns übernommen? Ja, sie ficken unsere Scheiße raus. Doch ist es wirklich so ein Gas? Ah, die Sippenschänder wohl gefickt, eh? Zu dem Sprit schlagt sich nur Nicke. Ja, es ist ein Sippenschänder, doch der Ritt, der mich zu gut kennt. Aber... Bist du behindert, du Sippenschänder? Wir müssen etwas tun. Sie metzeln das gesamte Lager ab auf der Suche nach dem alten Sack Gomez. Ich lache sehr, denn dort wird mehr und mehr gefickt und auch geschändet, so als wäre ich Fleeswendel. Bete uns Sippenschänd kommen. Ja. Weißt ihr was? Halt die Schnauze! Du braune Brate Vollure bist sowieso zu nichts zu gebrauchen. Ich werde es jetzt beenden. Ich nehme es in die eigene Hand. Ich werde auch den letzten Sippenschänder finden. Nein, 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 ich bin schon voll gespritzt. Aua, oh, da, Kovikenwürfe, bitte, ich werde von Goblins vergewaltigt. Sie missbrauchen mich sexuell, Hilfe. Geiles Raubleitstehen, wir müssen noch mal ran. Du mieses, verficktes Stück Scheiße, bleib stehen, ich will spritzen. Ah, ist das geil, bleib stehen, du Schlampensohn, du bist so geil. Oh yeah, ficken, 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 ficken. Und spritzen. Ha, mein Arschloch. Scheiße, ich muss springen. Quatsch, Scheiße. Oh. Oh, Fiebsopp, Küstknöpfet, Gelsatne, Füchs, Horn, Kick und Bett, Pilkü. Sie möchte die grüne Nummer. Schaut, grüne Nummer, Sir. Der Fribjörn prüft es, endlich in Sicherheit. Keine notgeilen Goblins, kein dichtender Gomez, kein schreiender Namenloser. Hier kann ich mir mein rettloses Zuhause aufbauen. Meine wohlverdiente Rente, wie man sie in einem ordentlichen Sozialstaat und in einer vernünftigen Demokratie bekommen würde. Ah, ich freue mich auf die Rente. Verdammte Scheiße, noch eins? Du schon wieder? Scheiße, wie hast du mich gefunden? Ich finde dich immer und überall. Ich kann dich spüren. Riechen, alter Sack, du dreckiger Siebenschänder. Endlich habe ich dich gefunden und endlich bezahlst du für deine gesiebten Verbrechen. Was ist denn dein Scheißproblem? Warum erkürzt du dich an meiner Reitung so sehr? Bereitet es dir so viel Freude, dass ein alter, wehrloser Mann am Laufenband vergewaltigt wird und einfach nicht sterben kann? Ihr besitzt auch noch die Dreistigkeit zu fragen. Du Drecksau, du Schwein, hat man dir schon so sehr das Hirn rausgefickt. Du Wichser, du Sippensender. Ich werde dich vollkotzen, du mieser Bastard. Erinnerst du dich an einen kalten Wintertag? Es ist 10 Jahre her.
Erinnerst du dich, was du getan hast? Auch einem Ohr von Korinis, du altes mieses Schwein. Was? Was hab ich denn getan? Was meinst du? Der Siebenschänder erinnert sich nicht mehr. Ah, es war ein kalter Wintertag damals auf Korinis. Wir hatten gerade die jährliche Rübenernte eingefahren, als plötzlich jemand auf unserem Hof kam. Wir sahen ihn schon von Weitem. Ich träume jede Nacht von diesem Tag. Ich kann es nicht mehr verdrängen. Ach, was für ein idyllischer Ort. Aber heute juckt's mir ehrlich gesagt. Ich hätte schon Bock auf ein bisschen Spaß. Sind bestimmt nur Nuttenknechte, die dort leben. Hey, Schokoladenmann. Hey, ich glaub mal, du dämlicher Wichser, bist bestimmt gutes Fleisch. Du Mistkerl. Hier wird nicht gekämpft, klar? Scheiß Kajada. Hey, du enges Stück Scheiße. Friss mal Schwanz. Geiles Stück und jetzt Falke. Schlampe, deiner Sippe habe ich's ja schon mal ordentlich gegeben. Jetzt wird's Zeit für meine Belohnung. Dein Sohn war leider nicht so in. Nein, bitte, bitte, Hilfe, Hilfe. Du hast meinen Mann abgeschlachtet und meine Sippe zerstückelt. Das ganze Blut, bitte, bitte mich. Es wird Zeit, dass du meinen ordentlichen Kopf bekommst, Bitch. Also auf, du Fotze. Nein. Oh ja, du Fatze, Hilfe. Du das nenn ich mal einen ordentlichen Fit. Oh bitte, ja, auf. Oh Hilfe. Scheiße, was ein Hilfe. Guter. Hilfe. Ja, Hilfe. Ist das geil. Ah, Hilfe, hör auf. Ah, meine geschändete Sibera. Jetzt ist aber mal wieder gut, verrecke Schlampe. Tja, da hab ich wohl jetzt ordentlich eine Sippe geschändet. Ich habe damals nichts tun können, du mieses Schwein. Aber als du wegen der Schändung meiner Sippe in die Kolonie gesandt wurdest, da wusste ich, ich habe eine Möglichkeit, mich zu rächen. Und ihr bist ja nun, du verfickter Siebenschänder. Man muss schon sagen, dass das ein verdammt gutes Wochenende war. Ich habe es für die Demokratie getan. Diese Bauern waren offen rechtsextrem. Alata. Du verdammter Siebenschänder! Ich werde deine Demokratie schänden, so wie du meine Sippe geschändet hast! Utschatschaklu! Scheiße! Ich bin im ganzen Wasser gekommen, jetzt ist es eingesaut! Fuck, Scheiße! Ich rieche den alten Sack hier irgendwo! Geiler Ritt! Alter Sack, alter Sack, alter Sack! Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme! Du Wichser, verpiss dich! Das Arschloch gehört mir! Verpiss dich, du Scheißaffe! Das ist meine Rache und meine ganz allein!
Ihr habt im alten Lager jeden abgeschlachtet. Wiegt die Leichen, wenn ihr so geil seid. Dann sei es ein Duell um den Ritt. So würde es Kosak wollen. Ein Duell um den alten Sack. Um das Recht des Kommenden. Ein mit diesem Wahnsinn. Heute wird nur einer geritten, gesendet und geschlachtet. Der alte Sack. Wir alle hassen ihn. Wir allen wollen auf ihn kotzen. Er und seine verfickte Demokratie, die so vielen Menschen Leid bescherte. Wir bringen ihn zu jenen, der den Ritt auslöste. Ein uralter Dämon. Dort wird unser aller Rache vollzogen. Meine Rache, dass er mich jeden Tag beim Gedanken an ihn zum Kotzen bringt. Ich warte auf diesen Tag, seit man den alten Sack wegen den großen Schlachtungen in die Kolonie warf. Ich hasse ihn und sein verficktes Getue. Er will Rente. Er wird Rente und Sozialversicherung bekommen. Und zwar in Billias Reich. Ficken und komm, ja, weißt, komm ich zu spät, habt ihr schon gefickt oder was geht hier ab, Alter, den alten Sack reiten. Nein, Anga, du kommst genau pünktlich. Wir bereiten den alten Sack für die Übergabe an Belia vor, damit er in seinem Reich von unserem Erlöser, dem Schläfer, auf ewig geritten werden kann. Genossen aller Lager, geliebte Antidemokraten. Viele Ritte mussten wir erleiden, unfassbar viele Gräuel durch diesen alten widerlichen Sack. Viele von euch haben ihn geritten, ihn auf den Boden gedrückt, bis er schrie. Ich hatte nie solch Bedürfnis. Mein Bedürfnis war es stets nur, ihn voll zu kotzen, auf das er schreien möge. Viel Zeit ist seitdem vergangen und ihr alle seid gut gekommen. Vom Erzbaron bis zum Finder der siebten Schänder. Vom Guru bis zum Ork. Ihr alle habt erfahren, was es heißt, endlich im Leben gut zu kommen. Doch nun ist es Zeit, dieses widerwärtige Stück Fick in die Hand des Schläfers, des allmächtigen Erlösers zu geben. Hey, vergiss uns nicht. Wir haben ihm auch die Scheiße rausgefickt. War geil. Und natürlich unsere geliebten kleinen Spritzgoblins, die dem Alsack so viel Fick bereiteten. Hey, erstmal danke, dass ihr alle gekommen seid.
Und mit kommt meine ich nicht nur, dass ihr eingetroffen seid. Aber, naja, ich nehme diesen alten, dreckigen, widerwärtigen Sack gerne mit zu Velia. Ehrlich gesagt bin ich auch der Grund, warum ihr alle so geil auf ihn seid. Das war ich. Aber auf, dass ich die Welt weiter mit Fick überziehen möge. Und dass ihr meine Reiter hinauszieht und fickert und kommt bis ihr spritzt. Das ist mein Wille. Und mein einziger Wille allein fickt und kommt. Hilfe, Hilfe, Hilfe! Was geht hier vor sich? Da ist eine riesige Spinne. Oh, ich bin nur ein Ritt und ich bin ein alter Sack. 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 Endlich erhält er seine gerechte Strafe. Bah, bah. Ich möchte auf ihn kotzen. Er ist ein Siebenschänder. Ein mieses Schwein einer geräudigten Rexau. Siebenschänder. Oh, und so der große Schläfer, ihnen ist das Arschloch durchgerädert. Von Xaldas Spritz nicht durchgefickt, sondern nur gekotzt, nicht eingekriegt. Nun geht es ab in Belias Reich, doch dieser Abschied fällt mir nicht leicht. Doch ich muss ihn gehen lassen, mein Essen wollte er nie essen, meine Gedichte mochte er nicht. Dafür wird er jetzt gefickt. Oh, Schläfer, erlöse uns von diesem Gefängnis und nimm den alten Sack, wegen dem ich mich im Schlaf einsaute, als geiles Geschenk von uns miesen und unwürdigen Reitern. Alter Sack, Kuschak, nimm ihn dir und fick ihn durch, auf dass du ewig kommen mögest. Ich kann ihm das Becken nicht mehr brechen, also tu du es. Er ist so eng. Er ist so unglaublich eng. Nun ist es soweit. Bringen wir ihn zusammen mit dem Schläfer in Belias Reich. Rittgenossen und Antidemokraten. Fick die Rente. Fick die Sozialversicherung für alte Säcke. Alles, was sie brauchen, ist ein guter Fick in den Arsch. Namenlose, dein Auftritt? Fick dich, Schläfer, du miese Drecksau. Ich fick dich in den Arsch, du elender Erzim. Und wenn du eine Ahnung hättest, wie hart ich komme, jetzt pass mal auf, ich fick dir gleich in die Fresse. So, jetzt nimmst du den alten Sack mit. Ja, fick dich, du mieser Wicher, du kleine Dirne, du dreckiger Wichser. Fick dich, du Sittenschänder, ich spritz dir in die Fresse. Und komme nur noch mein ganzes Leben lang, oh ja, hier in die Fresse. Du blöder Witzer, was soll das sein? Spritzt du mich gerade voll? Oder was hart, das ist ja mies lächerlich. Fick dich doch, guck dich mal an, jetzt fick ich dich, pass auf, so boom. Und zack. Du bist nur ein kleiner Sittenschänder, du bist ein elender Arsch, geschickter Nutzensohn, schau dich an, du bist schon nicht mehr dieser Fotze. Ach, ich würde lachen, wärst du nicht wirklich so eine elende Fotze, aber egal, ich spritz auf deine Leiche, aber das geht ja nicht, weil du verpisst dich ja in deine Scheißdimension wie so ein arschgeficktes Opfer. Ha, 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 jetzt bleib da drin und nimm den Scheiß, alten Sack mit der miese Nutte, pass mal auf, jetzt fick dich und dir und zack und einmal ins Maul, ha, was bist du für ein Scheißopfer, guck mal, da sieht selbst deine Mutmutter besser aus, fick dich doch, du geficktes Stück, ha, ha, wer vergeht dir? Hilfe, nein, hatte ich Profet Progrett, Quamme Nulfe Setovk. Festgefäß. Ich bin ein alter Sascha. Und so zog der Schläfer den miesen alten Sack in seine Dimension, wo er für alle Ewigkeit geritten werden möge. Aber sag doch mal, der war halt echt schon ein mieser alter Sack. Naja, immer noch nicht so mies wie das verfickte World of Gothic Forum. Ja, ich meine euch ihr Kleinsuibois und Hinterfotzen. Ihr Drecksapfer. Aber naja, dafür bin ich der namenlose Held und hab den scheiß Schläfer verbannt. Was macht ihr? Vor euren Kumputern auf den alten Sack witzen. Naja, muss halt auch Opfer geben. Das hier war der alte Sack und es war geil. Wenn ihr mich jetzt entschuldigt. Auf mich wartet eine ganze Welt voller mieser und deiler Bitches. Oh yeah. Wir sehen uns. Vielleicht. Bis dahin. Fickt gut und kommt hart.